那不都是小的时候。这个画就是他第2次就是婚礼。Der niederländischen Name, der Krieg und hatte immer noch seinen Kaiser. Krieg hat gekrönt, hat nie abgefangen. Er spielt dann zwar 4 Jahre später im portugiesischen Exil auf der kleinen Insel Madeira, wo er aber der Status quo des Habsburgs bis zum 1. April dieses Jahres aufrecht. Erst mit der Beisetzung seiner Frau, der Kaiserin Zita, die im 97. Lebensjahr stand, ist dieser Rechtsanspruch Habsburgs auch immer genannt. Das geht zurück auf diese chinesischen Wandtäfeln. In der Mitte finden Sie auch den Mann der Maria Theresia, das war der ehemalige Herzog Franz Stephan von Lothringen, und der wird dann Kaiser Franz I. Somit war er der einzige aus der Familie der Lothringen, die im Besitz des是皇后的卧室，用金丝、银丝穿成的。Sorry. Interessantes Phänomen, dieses Raunen kommt über das zarten Damenkiel. Ja, auch das Glitzern in den Augen, nur in den Damenaugen feststellbar ist. 然后还有她的丈夫。还有她儿子。这是维也纳的地下铁。维也纳的地下铁。我们来到了市民公园。走。市民公园。走啊。看到相片拿出来照。相机呀。现在都照一些音乐家的铜像，不肯。好冰哦。约翰斯特劳斯。我还有雕像。Robert Stoller。马卡。
看看。那种有图啊！哎呀，这老师。刚刚那个图都有画，那个像在哪有写边？这个名字，刚没有看到这个样子了。莫扎特，米林。舒伯特，舒伯特，阿米林，没有鲜花，这样施老师没有看到了。大便。可东这边走，我得翻那个，挺晚的。11月17号下午2点30，我们参加了旅行团，要去维也纳森林，来晚上吃维也纳的食物。这个就是我。他们上车就在吃，还踩到大便了，臭死了。Verheiratet. Das heißt, man sprach nicht von der Anwesenheit des jungen Mädchens. Dokumente, Beweise verschwanden relativ bald und die Party etwas gewusst. So, and that's now the most beautiful part we see first from Baden to Meierling. That is the Helens Valley, the most valley we have Meierling. Yeah, so that's not very far. Yeah, but I can give in the meantime that booklet about the tour. Just let me show you a bit of that inside what we see. Meierling we have in the book that I can show you a bit. Rudolf we have in the book and the mistress as well. I'd have to show you the mistress as well. Im Alter von 6 Jahren schon gehabt. He was married and he had a daughter at the age of 6 years. Cioè lui era sposato, aveva una figlia di 6 anni già.
runter. Also die Sonne ist schon so tief, und für sie geht es gerade noch. Für mich reicht es nicht mehr. Wir gesehen haben die Stammburg der Familie. This is the castle Liechtenstein. I've shown it from the highway. There you see much better on the photo here. Questo è il castello Liechtenstein che abbiamo visto molto dall'autostrada molto lontano, nicht Liechtenstein.维也纳森林。维也纳森林里面一个小教堂。人家车给它打掉了。This is the monastery on the left-hand side. It is very big. A big part had been added much later in the Baroque time. Nicht così è molto grande il monastero, vedete molto. Was wir uns ansehen können, es ist alla fine del romanico, il gotico è 100 anni dopo, fine XIII. Also die Orgel wunderschön mit 4500 Pfeifen. Also die Orgel here is 4500 pipes, 4500 canne quest'organo. Nicht so Messes, Panzers hier,
That's they use everything today naturally. It's all used. Wir kennen hier das Leuchteswerk, immer die Kreuzgang hinuntergehen ein bisschen. Letzte der ersten Dynastie sind 12 Träger der Familie Bauernfamilie mit Friedrich II. The Church inside of the first Austrian dynasty, the Bauernfamilie family, in the center, the last.我们现在来到了欧洲最大的地底湖 ，Sea Gold， 好不容易看到中华民国的国旗，地底湖。我们现在要到地底湖，我们坐地下隧道。纪念这些。没了。The fresh air here in the mine we get through huge air shafts here. On the right side, when you look out of the boat, you see in this gallery on top a light. That's one of these air shafts we have here. This shaft goes 225 feet. Is there any kind of animal life in the No. lake? 我们到了这个地方，深安洞，这是一个滑雪胜地，附近有好多的山可以滑雪。现在温度是零下15度左右，摄氏15度左右。这是爬山的火车。Hier rein. Bitte Vorsicht. 早上8点，温度15度。圣安东雪景，10月18号。我们在这边转车，本来打算要上山，可是因为天气太冷了，我们不敢上去。因为我们穿太少衣服了。Und Herren, wir erreichen in Kürze Landeck.
现在10月18号上午接近11点，我们来到因斯布鲁克的主要大街上，这附近的街景。现在我们到因斯布鲁克的纪念碑，圣安娜纪念碑。街头艺人。因斯布鲁克。So, und wir machen noch einmal Musik. Komm, du bist wieder dran. Also, bis später. Dankeschön.是他们的寺塔。Preferência quando tá por aí. 漂亮啊！奥林匹亚博物馆。奥林匹亚美女。我们现在要到他们皇宫，这就是皇宫。皇宫，因斯布鲁克的皇宫。
这间是他们的大教堂。